noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Ordnen Sie erst dann vorsichtig die Gepäckfächer, sodass keine Gegenstände herausfallen. Rufen Sie auch Ihre Tasche, damit Sie nichts an Bord vergessen. Wir sagen vielen Dank, dass Sie sich für Lufthansa und Star Alliance für diesen Flug entschieden haben. Wir freuen uns auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen Ihnen einen schönen Abend hier in Birmingham oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank, schönen Abend und auf Wiedersehen.